Schau auf dein Leben. Was ist das? Das sind Monster. Die dich fressen wollen! Und entdecke es neu. Der Monster fichst, sieht ganz schön böse aus. Der lächelt. Weil egal, wo er ist, er kann sich immer Licht machen. Entdecke deine Freiheit. Hey, Schiff! Hey, Schiff! Nehmen wir uns mit, Schiff! Lebe deine Träume. Es wird eine geile Saison. Wir haben Sommer, Sonne, Frauen. Finde deine Liebe. Du bist bald wieder weg. Naja, warum bin ich ja da. Wenn du Glück willst... Wir wollen Tiefseemonstersuchen. ...dann such es. Jakob Matschens, bester Nachwuchsdarsteller 2005. Riffst du auf eine Horizont-Erweiterung? Das Lächeln der Tiefseefische. Demnächst im Kino.